Hallo liebe Zuschauer, heute in diesem Video möchte ich euch zeigen, wie man so eine kleine Täschchen in Pfoteform häkelt. Und da drin ist Kopfhörer. Es ist ganz gewöhnliche Abmessungen, sind 7 cm und so ist 5. Und meine Tasche ist, so ist 8 cm. Und so in die Höhe ist 9 cm. Gehäkelt habe ich das mit Amigurumi Garn. Es ist 80% recycelte Karton und 20% Polyester. Man kann auch aus Garnresten häkeln und da ist nicht so viel Verbrauch. Ich habe Häkelnadel Nummer 3 benutzt und Häkelnadel 2,5 auch. Außerdem braucht man eine Wollnadel. Erste Reihe Amigurumi Ring und 12 Stäbchen in dieser Ring. Fixieren, 3 Luftmaschen zur Steigerung. Und jetzt in dieser Ring 12 Stäbchen. Diese Endstück ziehen, Kreis schließt sich. Mit einer Kettmasche verbinden wir hier einfach in die Mitte, Kettmaschen durchziehen. Reihe Nummer 2 werden jede dieser Stäbchen verdoppelt. Das heißt, am Ende von dieser Reihe 24 Stäbchen. Erstmal steigen wir hoch mit 3 Luftmaschen und dann hier unter diese 2 Faden häkeln wir Stäbchen 1 und 2. Und so bis zu Ende jede Masche verdoppeln. Reihe Nummer 2 Verbindung auch mit Kettmaschen. Hier unter einen Faden einfach durchziehen. Reihe Nummer 3. Es wird jede zweite Stäbchen verdoppelt. Erstmal 3 Luftmaschen. Hier sind 2 Stäbchen an einer Stelle. Hier ist ein. Dann wieder 2 und dann wieder ein. Bis zu Ende von dieser Reihe. Am Ende von Reihe Nummer 3 36 Stäbchen. Diese 3 Luftmaschen zähle ich nicht. Verbindet man wieder mit Kettmaschen. Dann eine wird übersprungen und hier häkelt man in einer Stelle 6 Stäbchen. Ein bisschen locker häkeln. Dann die nächste wird übersprungen und in diese verbinden wir einfach mit einer Kettmasche. Dann eine überspringen und hier wieder 6 Stäbchen. Weiter dasselbe, eine überspringen, hier fixieren mit einer Kettmasche und wiederholen Sie die 2 noch hier weiter. Eine überspringen, 6
Stäbchen und noch einmal das gleiche. Am Ende eine überspringen und verbinden. Die letzte Reihe, das häkeln wir einfach mit Festmaschen um. Und zwar hier machen wir auch 3 zusammen. Und auf die Pfote oben auch jeweils eine Zunahme. 5 Festmaschen in die nächste direkt. Jetzt eine Zunahme, 2 Stück an einer Stelle. Dann nochmal 5 und wieder Zunahme. Also insgesamt, es wird 3 Zunahmen geben. Nach der letzten Zunahme 6 Festmaschen bis hier in die Mitte kommen. Hier ist Zunahme. Dann 2 Festmasche und wo Kettmasche war, häkeln wir auch eine Kettmasche hier. Dann weiter bis Mitte. Hier sind 3 Festmaschen. Und jetzt Zunahme. Und 2 Festmaschen. Verbinden hier Kettmasche. Und jetzt häkeln wir diese Schnur. Einfach eine Kette aus Luftmaschen. Die Höhe können Sie selber bestimmen, wie viel ihr braucht. Ich habe 40 Maschen gemacht, es ist ungefähr 18 cm. Schauen Sie, dass der gerade liegt auch und Verbindung in die gleiche Stelle mit Kettmaschen. Und weiter noch diese 2 Pfoten, 3 Festmaschen, Zunahme, 2 runter und so weiter. Und hier dasselbe bis hierhin. Die letzte Masche hier ist auch eine Kettmasche. Und jetzt schneiden wir diese Garn ab. Und ich nehme Häkelnadel Nummer 2,5 und hier bei der ersten Festmasche unter die 2 Faden das durchziehen und wieder zurückziehen auf die Stelle, wo es rauskommt. Drehen Sie das rum, schauen Sie genau. Und fertig. Durch mehrere Maschen runterziehen und verknoten. So, erste Teilchen ist fertig. Das zweite Teilchen häkelt man das genau dasselbe, außer hier bei dieser Stelle, bei dieser letzten Reihe, anstatt 40 Maschen häkelt man nur 5 oder 6, je nachdem, dass das durchpasst. Also, ihr häkelt genau dasselbe, außer dieser Stelle, nur mit 5 Luftmaschen. Jetzt häkeln wir 4 kleine Teilchen. Es ist ganz einfach, Amigurumi-Ring, und in diesem Ring häkeln wir 9 Halbstäbchen. Erste 2 Luftmaschen und jetzt 9 Halbstäbchen drauflegen und alle 3 auf einmal häkeln.
Garn abschneiden, dass genug fürs Nähen bleibt. Diese kleine ziehen, kreisschlitzig, diese Ende rausziehen. Hier unter die 2 Faden durchziehen und wieder zurückbringen auf die Stelle, wo es rauskommt, auf die andere Seite. So sieht das aus. Und jetzt kann man diese 2 verknoten, zweimal. Kleine abschneiden und die große mit Wollnadel dann vernähen wir. Also insgesamt 4 Stück. Weiter geht's mit so ein Teilchen. Ein Stück braucht man davon. Eine Amigurumi-Ring. In diesen Ring erstmal 3 Luftmaschen, um hochzusteigen. Dann 12 Stäbchen mit einer Kettmasche verbinden. Und die nächste Reihe wird mit Festmaschen gehäkelt. Jede zweite wird eine Zunahme sein. Also ich gehe direkt hier rein, häkle ich 2 Maschen in eine Stelle, dann einzelne, dann wieder 2 und so bis zu Ende von dieser Reihe. Am Ende sollte 18 Maschen sein. Verbindung wie vorher, Garn abschneiden, rausziehen, hier bei der ersten Masche unter diese 2 Faden und wieder zurück auf die Stelle, wo es rauskommt, und ist das abgeschlossen. Wenn der andere Teil fertig gehäkelt ist, schneiden Sie diese Garn nicht ab. Wir benutzen das, um direkt zu verbinden hier. Aber bevor wir das tun, ihr müsst entscheiden, auf welche Seite wird diese Teilchen angebracht sein. Legen Sie so rum, schauen Sie, wo das am besten ist. Und zuerst mit Wollnadel diese Teilchen annähen. Nähen kann man über den Rand, über den einen Faden oder einfach hier unter diese 2 Faden unten. Versuchen Sie es, wie es Ihnen lieber. Hier, ich gehe einmal durch auf die andere Seite. So. Immer schauen Sie, ob das richtig in die Mitte sitzt. Und mit ein paar Stichen durch den ganzen Rand das annähen. Auf die gleiche Weise nähen Sie auch diese 4 Teilchen an. Alle Enden verstecken, verknoten. Und jetzt verbinden wir diese 2 Teile zusammen, und zwar mit Kettmaschen. Kann man auch mit Wollnadel vernähen oder mit Festmaschen nochmal umhäkeln. Ich zeige euch, wie das mit Kettmaschen geht. Nehmen Sie vielleicht Maschenmarkierer und finden Sie diese Stelle, wo das Pfote anfängt. Hier. Also können Sie nachzählen, Maschenanzahl ist gleich, damit das wirklich an die richtige Stelle bleibt, nicht so verrutscht zur Seite. So sieht das aus. Ihr könnt auch messen, falls diese Box noch
kleiner ist, dann kann man bis hierhin verbinden, damit diese Öffnung nicht zu groß wird. Also ich verbinde nur diese Stelle. Man kann auch eventuell bis hierhin verbinden. So. Ich gehe in die nächste Masche hier unter die 2 Faden und hier auch unter die 2 Faden und das durch und durch diese 10. Bisschen locker das machen, nicht dass da zusammen alles zieht. Und weiter. Jede Masche unter die 2 Faden. Man kann auch unter der eine Faden gehen. Ist auch eine Option, bisschen andere Optik. Und so weiter, bis man an die andere Seite hier ankommt. Hier bei der allerletzten Masche Garn abschneiden, hier durchziehen, verknoten, dann nach innen ziehen, auch durch mehrere Maschen runter und ganz fest verknoten, damit das nicht aufgeht. Und das war's, meine kleine Tasche in Pfottenform ist fertig. Problemlos rein, durch diese Öffnung durchziehen und man kann eine Tasche anbringen. Vielen Dank fürs Zuschauen. Ich hoffe, dieses Video hat euch gefallen. Schreiben Sie in Kommentar und über eure Likes werde ich mich besonders freuen. Und bis zum nächsten Mal. Tschüss!